Ich kann es kaum erwarten, jeden einzelnen Tag mit dir zu verbringen. Sally, ich kann mir ein Leben ohne dich nicht mehr vorstellen. Ich liebe dich von ganzem Herzen. In dir habe ich den für mich perfekten Menschen gefunden. Du siehst nicht nur unfassbar gut aus, du bist auch humorvoll, intelligent, nett und vor allem selbstlos. Denn du stellst immer deine Bedürfnisse hinter meine. Du verdienst nur das Beste im Leben und das bin ich. Ich liebe dich. Ich darf Sie alle hier auf dem schönen Hohen Darsberg recht herzlich willkommen heißen zu einer ganz besonderen Feier, in der wir den Weg unserer beiden Hauptdarsteller ein wenig beleuchten. Für ein ganz besonderes und liebes Paar. Sonst hätten Sie Ihren Andreas nicht irgendwann später zum Essen eingeladen. Sie fanden ihn sehr nett und aggressiv, weiß ich jetzt nicht, vielleicht auch, es war ein freudscher Versprecher, ja. Und umgekehrt muss das auch so gewesen sein, sonst wären sie ja nicht zusammengekommen. Mein lieber Schatz, vor mehr als 12 Jahren haben wir uns kennengelernt. Und obwohl wir seit dem ersten Moment ein Auge aufeinander geworfen haben, hat es doch noch eine ganze Weile gedauert, bis aus du und ich ein Wir geworden ist. Seit 7 Jahren allerdings schreiben wir nun an unserer eigenen Liebesgeschichte. Ich weiß, dass ich mich in jeder Lebenslage auf dich verlassen kann und mir auch in den schweren Zeiten du immer zur Seite stehst und mich auffängst. Jetzt weiß ich, dass ich mir gar nicht mehr vorstellen kann, auch noch nur einen einzigen Tag ohne dich zu sein. Papa, du bist mein absoluter Held und mein Vorbild in so vielen Punkten. Ich hätte mir keinen besseren Vater wünschen können. Liebe Sally, heute ist der Tag, den wir so lange gewartet haben. Ich kann mein Glück kaum in Worte fassen, dass wir beide heute hier stehen. Heute werde ich zu deinem Ehemann. Die letzten 7 Jahre, vom ersten Kennenlernen, vom ersten Date, es war eine Wahnsinnsreise mit dir. Damit ihr euch bis zum Mond und zurück lieben könnt und ihr euch gegenseitig, wenn es mal echt blöd wird, auch zum Mond schießen könnt und euer eigenes Grundstück da habt. Ich lass für dich das Licht an, obwohl es mir zu hell ist. Ich höre mit dir Platten. Du unterstützt mich bedingungslos, stehst immer auf meiner Seite und erträgst meine Macken und Launen. Von denen es einige gibt. Du hast mir mal gesagt, ich sei der größte Sturkopf, den du in deinem Leben je kennengelernt hast.
Ja, aber ich bin dein Sturkopf. You are the rain, you are the sky. Your yellow rays and burning fire. You're every song that fills my mind. You're a temple full of holy wine. I'm gonna love you till the well runs dry. In eurer Ehe möge es keinen Tag geben, an dem ihr sagen müsst, damals haben wir uns geliebt, heute ist die Liebe gestorben. Keinen Tag, an dem ihr sagt, ich bin allein, du bist mir fremd. Ihr möget einander Gutes tun, einander trösten und verzeihen. Eure Liebe bleibe fantasievoll und lebendig und eure Sehnsüchte mögen sich erfüllen. We get hard to recognize. I'll be the first one there to fight. I won't stop reaching till I find the light. I'm gonna love you till the well runs. Und ich hatte einen Wickelrock, den habe ich immer noch. Und den habe ich angezogen und irgendwann abends um 10 die Sally vom Reiterhof abgeholt. Die kriegt fast einen Herzinfarkt, wo sie mich im Wickelrock gesehen hat. Und hat sich in Grund und Boden geschämt für ihren Papa. Du bist meine Traumfrau, meine erste große Liebe. Und ganz nebenbei warst du auch der Grund für meinen ersten Autounfall. Bitte bleib genau so, wie du bist. Und ich weiß, ganz egal, was uns im Leben bevorsteht, mit dir an meiner Seite wird alles gut werden. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber Sally und ich, wir haben heute richtig Lust, mit euch zu feiern. Tanzt, als würde keiner zusehen und trinkt so viel, wie ihr könnt. Schönen Abend. Aber das ist auch gut so. Jeder braucht ein bisschen Freiraum in der Beziehung, jeder braucht sein eigenes Interesse. Bleibt aber immer aufmerksam für den anderen, seid interessiert an was den anderen macht und was ihn bewegt. Nehmt euch Zeit für den anderen, habt Respekt und werdet glücklich.